So, willkommen zur achten Folge von unserem Minecraft-Sky-Projekt. Heit mal ohne Stream, sondern beide Aufnahme. Natürlich wieder mit dem Gröber. Wie ist das eh? Was tun mer heit? Also ich probier, dass ich heit in Richtung Allthemodium schon mal geh. Und der Gröber tut was? Ich schau, dass ich mal die ganze Erzgeneration da automatisier, weiß nicht, wie ich's besser beschreiben soll. Alles klar. Na, die ganzen Cobblestone einmal herhauen mit dem Hammer und dann sieben automatisch ins ME-System. Ja, und irgendwie dann automatisch schmelzen lassen. Mal schauen. Perfekt. Denn wir werden angegriffen. Sauber. So. Und erstmal sauber daneben vorbeigehauen. Das ist gut. Was für ein Scheiß. Ja, wisst ihr eh, schaut eh auf die Socials vorbei, schaut auf Instagram vorbei. Wird eigentlich jeweils immer alles Neues angekündigt. Man sieht alles. Und auf geht's. Stirb! Okay. Perfekte Antwort. Ja. So, also, brauchen wir. Hast du gut gemacht, ich bin stolz auf dich. Noch viel Stone brauchen wir gar nicht. So. So. Ah, warte, die haben das sicher. Jetzt gehen wir zuerst mit Mobfarm hinter und hauen wir da noch mal ein wenig ein. So. Auf, auf. Kann ich schon wieder einen super schlauen Spruch raushauen. Was? Auf, auf, sagt der Dübel und verschwand in der Wand. Alter, ist der scheiße. Sag ja, kann schon wieder richtig Kacken raushauen. So, da haben wir schon unseren Blackstone. Mit der Hilfe mit den Blackstone Pebbles noch schnell. Ich hab schon Blackstone. Ich brauch nur einen Hammer. Ich hab drei Stacks Black. Drei Black. Pressed. An Olli sei Essenz. Automatische Verkraftung. Läuft auch noch dahin. Apropos, da kann man noch mal die neue Essenz mit reinhauen. Stimmt. Schon geil, dass das so funktioniert. Das mit den Essenzen ist sowieso geil, weil, hast du gesehen, was da drin ist? Was denn? Ah, die Bestie, gell? Der Master Infusion Crystal. Ui, ich seh noch nicht. Ja, der ganze verkraftet wird. Ah, das ist der, der wo unendlich geused werden kann, ja. Das heißt, die gehen nimmer kaputt, die Scheißdinger. Das ist geil. So. Ja. Wie ist denn das gegangen, dass du alles markierst? Was möchtest du alles markieren? Dass ich das alles auf einmal runterhau. Das war links oben neben der Eins, oder? War das bei dir da oben? Ah, stimmt, ja, passt. Ja. Wo ist dein Hammer? So. Du brauchst zwar immer wieder. Du kriegst immer wieder Blackstone raus. Dann, jetzt muss ich das durch unser Diamantensieb durchhauen, bis wir genügend Netherite haben. Genau. Du kriegst aber Blackstone Pebbles auch immer wieder raus. Ja. Es wird grad immer ganz langsam weniger. Das erste Allthemodium und die ersten zwei Nuggets. Drei Ancient Debris haben wir auch schon. Die kannst du theoretisch gleich stampfen. Du kriegst einiges. Ancient Debris kannst du nicht stampfen. Doch. Die musst du einschmelzen. Du musst stampfen. Dann kriegen wir vielleicht zwei raus. Hab ich doch davor erklärt. Hab ich nicht gehört. Also, wie du wieder zuhörst. Jetzt pass mal auf. Brauch erst mein. So, jetzt sammeln wir erst mal Quests ein. Nämlich ewig viel. Angeschlossen und nichts eingesammelt. Sehr klar. Ja. Was war denn das? Du hast schon gekriegt. Oh. Jetzt passt's auch. Wir brauchen jetzt einen Fluxhammer. Apropos, wir haben ja inzwischen schon richtig schöne Wiesen. Ich hab da letztes Mal noch ein wenig Knochenmehl platziert. Mit der Hoffnung, dass jetzt irgendwann einmal so eine Kuh, ein Schaf, ein Schweinderl vielleicht einmal spawnt. Wäre nochmal cool. Ein normales Glas, das haben wir da. viel Pebbles kriegst du da widder raus? Hey. Also letztendlich hast pro Sieb Durchgang hast irgendwie, weiß net. Ja. 60, ja, ein Drittel weniger. Ja, irgendwie sowas, wenn überhaupt. Das is ja brutal. Wenn's net grad ein Viertel is. Han da aa nochmal welche. Ja. Ja. Es sind nur ein paar Blöcke, die runnergängen. Ja. Und 11 Allthemodium Nuggets haben wir schon. Pass auf, ich bau jetzt die Mühle wieder komplett. Was kann man mit denen jetzt machen? Was denn? Die kann man jetzt natürlich dann verkraften zum Bauen. Oder? Was denn? Die Allthemodium Nuggets. Ja. Okay. Bauen wir das Ganze um da. Is mir doch wurscht. Oh. Bin also bleed. Warum is denn so? Also bestimmt noch Pebble drin. Black. Das hat noch mit Blackstone Pebbles. Jetzt haben sie sogar mehr wie vorher gehabt. Jawohl. Da brauchen wir noch einen Lift, also ein Lever. Was, ein Lift? Ein Lever. Ein Ladder. So, zack. Da drüben is einmal Strom, wenn wir noch mehr brauchen. Ich bau jetzt das woanders da hin. Ja, passt. Jetzt pass auf. Was hast denn da ab? Also, der Basic Chemical Tank. Was hab ich da? Wir bauen jetzt hier das am Bleedern Sieb. Da is schwer Lava. Kann ich für meinen Cobblestone-Generator hernehmen. Nein, jetzt hab ich's da mal drüber platziert. Hast du gute Spitzhacken? Diamant. Ja, okay. Weil? Wir haben vielleicht ein bissel verkackt. Passt. Danke, sagt man. Hab ich merci gesagt. Wenn ich gehört. Weil ich's quasi nur so gesagt hab. Jetzt passt's mal auf da. Oder ein wenig Plattform noch. Ein wenig Plattform. Plattform. Gut, ich brauch sowieso eine Lavaquelle, eine ganze. Die haben wir da. Ja, mit dem, dass man den scheiß Squeezer nicht irgendwie automatisieren kann. Ja, das Nervigste von allen. Na gut, brauchst du letztendlich jetzt dann sowieso nimmer. Das stimmt auch wieder. Wenn wir jetzt dann eh unendlich viel von den Sachen haben. So. So, genau. Der produziert schon mal. Basic Logical Transport. Ah, war das jetzt der falsche? Nein. Doch, weil ich einen Crafter drüber gesetzt hab. Den brauch ich jetzt aber nimmer. Können wir gleich die ersten Netherite Meshes machen. Bauen wir einen Oak Drawer drüber. Ach komm! Geh mir auf die Nerven. Geh doch mal ins Bett. Sau drum. Was? Musst du doch mal ins Bett gehen. Geh weg! Oh, schau. Was is denn? Mesh. Das drehen wir jetzt mal um. Netherite Mesh. Mesh, Mesh. Wir haben eigentlich Ausländer. Kriegen wir eh wieder unendlich viel. Ah, okay. Das heißt, warte, erstmal Ingots. Kann sein, dass das ME-System gleich überfüllt is. Das is überfüllt. Na? Ne. Ich hab noch Festplatten gemacht. Netherite. Und so Netherite. Ja, jetzt produzieren wir da unser Cobblestone automatisch. Dann gehen wir jetzt weiter. Am Flux Hammer. Konfigurieren wir das so, dass der das da reinzieht. Genau. Da braucht jetzt dann noch Strömi. Und die Basic Universal Cable. Haben wir noch die ganzen Gems? Ich hoff, die haben wir alle nicht weggeworfen. Was für Gems? Ah nein, wir haben sie noch. So. Oh, Eisen. Iron. Sag mal, ist es nicht eigentlich automatisch gegangen, dass ich da das Sieb irgendwo da dran gesetzt hab? So? Dass es weiter transportiert, so, wenn der das zusammenreimt? Muss ich da nochmal ausprobieren. Eine hübsche verzwickte Geschichte einmal. Oh, Blöcke. Ah, das ist schon für mich jetzt Cobblestone. Haben wir normales Cobblestone noch irgendwo? Nochmal, gell? Normales Cobblestone, wir haben nur das vercraftet, also das compressed. Ja, ich hab's gesehen. Das hab ich grad eingeworfen, weil ich mein Oak Drawer ausgeleert hab. Das funktioniert schon mal. Der Hammer, der haut jetzt so quasi unseren Cobblestone her, gibt's dann gleich weiter ans Sieb. Sieb braucht jetzt auch noch einen Strom. Das muss ich mal was seitlich geben. Sieb haben wir jetzt her und gibt's gleichzeitig dann da in die Chest rein. By dropping any authentic gem into the world and making an enemy fall on it. So, genau. Also da kriegen wir jetzt unsere ganzen Items rein in die Kisten. Ah Gott, mach ich da irgendetwas falsch? Was denn? Nichts mehr. Kannst du das zusammencraften eigentlich auf Compressed? Nein, um das geht's nicht. Gem? Jay? Gem? Hä? Anvil? Was möchtest du da draus machen? Dust! Steht in der Beschreibung drin. So kannst du es, glaub ich, grad von den Waffen noch, oder? Nein, your first gem dust is obtained by dropping any authentic gem into the world and making an anvil block fall on it. Weil ich brauch den Gem Dust, um den Tisch zu machen, und mit dem Tisch kann ich den Gem Dust machen. Ja. Aber ohne den Dust kann ich den Tisch nicht machen. Probier's mal, dass du so eine Waffe drunter legst. Ich glaub, so hab ich in meiner Singleplayer-Welt gemacht gehabt damals. Ich bin mir aber nicht mehr sicher. Das hat doch nichts mit einer Waffe zu tun. Es geht ja darum, dass ich einen Dust brauch. Und das krieg ich nur. Alter, ich wollt grad was craften. Entschuldigung. Danke. Haben wir noch Fluix Cable? Auf die Fluix Cable kannst du grad ein Ding draufhängen, oder? Wie war denn das? Ich weiß nicht mehr. Probier's noch einmal, dann weiß ich nicht mehr. Nein, geht nicht. Das die Gemstone, oder wie? Weil der Gem von einer anderen Mod ist. Oh. Geil. Ja, okay. Schön, und auf einmal geht's ja, gell? Das ist ein Krampf. Muss ja nie. Oh, ich muss da komplett um. Ja, jetzt machen wir den Tisch. Salvis Table. Smithing Table. Ja, was wir noch sagen müssen. Ein gutes neues Jahr. Stimmt, ein gutes neues Jahr. Stimmt, hast recht, weil, was is heit? Der 1. Nemmen mer heit am 1.1. gleich mal auf. Oh ja. Oh ja. Das hätt ich jetzt fast vergessen. Oder halt zu dem Zeitpunkt, wann ihr es halt schaut. Ja. Ein Salvage Table. Oh, ich brauch Charged Certus Quarz. Ich muss ganz viel Sand durchhauen. Jetzt han ich so ein Salvage Table. Ja. Und jetzt brauch ich Smithing Template. Nö. Oh, wir haben einen Haufen Compressed Cobblestone drin. Ja, aber lüg nicht schon. Gravel. Okay. Kriegen wir meinen Hammer? Gemfused Slate, Stone, Luminous Shard. Und schon wieder reingeworfen ins ME-System. Wie immer. Da is er eh. Na dann. Erst kloppen halt und dann beschweren. Oh ja. Kann man jetzt für eine Musi laufen. Leck mich in den Arsch. Upgrade, na, was ist das? Diamant. Hier. Diamant. Diamonde. Template. So. Funktioniert einwandfrei. Ja, ich sieb schnell mit der Hand. Irgendwas, was blau is. Gut, dass mir das einmal alles weggeworfen haben. Hat's irgendein Gegenstand, der einen blauen Namen hat? Der is grüner. Ich hoff, dass ich es hinten nicht weggeworfen hab, jetzt in der Mobfarm. Hab mich vorher grad ausgesortiert. Irgendeine Waffen oder Rüstung, die einen blauen Namen hat. Ja, ich hab alle Rüstungen und alle Waffen vorher ausgesortiert. Cool, danke. Na, ich hab's nicht gewusst. Entschuldigung. Ich hab alles selber, bei mir is alles nur grau. Hast du irgendetwas, was so blau is? Oder ein Schwert oder irgend sowas. Hab ich auch nicht. Oh, ich hab eine Schaufel. Entschuldigung. Alle, sie erst Drama machen, dann hat er eh alles. Nein, aber das is ja was anderes. Also es muss aus Diamant sein und blau sein. Oh. Alter. Krieg ich das jetzt her? Okay. Oh, der Charger. Da war der Charger. Ja, aus dem Mobfarm krieg ich kein Diamant nicht raus. Offline, ja. Was ist der am Ding dran, oder? Online, jetzt an. Krieg kein Diamant nicht raus. Da können wir mal das da machen. Oh, Deepslate. Wie krieg ich Deepslate? Aus Deepslate Essence. Deepslate Seed. Deepslate kriegst du aber raus. Warte mal, hast du den Deepslate Pebbles da herin? Doch, Deepslate Pebbles und Deepslate Seed hast du da. Ah, ne? Du hast das, ja. Ich bin einfach. Bin's halt einfach. Wie so ein richtiger Hund. Ich hab vergessen, was ich mit Deepslate machen wollte. Ah, das da. Drei Schritt gegangen und schon wieder vergessen, was ich da wollte. Das geht nicht, weil das Kabel ist. Jetzt lassen wir uns die ganzen Sachen, wo wir jetzt aus dem gesiebten Gravel kriegen, wird jetzt automatisch ins ME-System eingezogen. Perfekt. Komm, glaab ich, den muss ich noch en Schluck drinke. Vier. Des, des. Noch mehr Blackstone. So. Do geht's, Entschuldigung. Ja, gehn mer schnell schlofe, komm. Bitte. Jetzt mal die drei durch. Geht's mir schnell, bitte? Nein, jetzt han ich Blackstone. Oh. Ach Mann. Schön. Jetzt, dass mer net eifallen. Nein, brauche mer net. Hast du dein Hammer noch? Wart, do is eh einer drin. Is eh einer drin. Ja. Ich muss jetzt schnell mei Physik aa noch upgrade. Jetzt pass mer auf. Jetzt war erst mal ein Gold Upgrade. Was war das da? Gut, dass mer en Obsidian Furnace haben, gell? Ja. Du kannst dir die schön alles auf alles aufteilen. Ja. Haben wir auch ein Diamant-Upgrade für unser Sieb. Geht das? Oh, super. Ich hab's in die Kiste reingepackelt, hat's wieder zurückgehauen jetzt. Alter, warum hab ich da so viele Upgrades? Oder Quest. Hab ich gar nicht gesehen. Oder Quest ja gekriegt? Das glaub ich, ja. Na dann, kriegt der Hammer drei Upgrades und Sieb aa drei. Dann brauchen wir das. So. Wir haben jetzt mit einem Siebdurchgang, also mit einem Tick, haben wir jetzt 64 Blöcke durch. Brauchen wir aber dafür 2000 RF. Ja, okay, das ist ja wurscht. Ah, jetzt kann ich nicht die Diamantrüstung machen. Jetzt ist unser Cobblestone-Generator jetzt langsam. Ja, so, ja. Gut. Jetzt. Das ist ein wenig zu dämisch, würde ich sagen. Wie krieg ich den Gem jetzt auf den Helm? So. Ja, wie gesagt, das läuft jetzt permanent durch. Das ist cool. Das gefällt mir jetzt. So. Smithing Table. Oh Gott. Dann brauchen wir jetzt einen Export-Bus. Dass wir so quasi aus dem ME-System. Wir haben kein Holz mehr. Ja, kein Holz und kein Cobblestone mehr. Ja, haben wir schon Holz. Entschuldigung. So. Holz weg, so. Na, so nicht. Hä? So, Eisen hinten, Redstone in der Mitte. Umdrehen. Ich check's nicht. Export Bus. Gems can be socketed with a smithing table, item on the left, gem on the right. Er geht doch auf Helmets drauf. Fit on Helmets. Ah, das haut jetzt auch nicht hin. Scheiße. Ah, geht leider nicht so. Scheiße. Wir bauen jetzt wieder so en Bleedern do. Bauen wir so. Do kann ich net bauen. Bauen wir en Export-Bus do her. Dann brauchen wir noch en Haufen Fluxköbel. Wenn wir do Müssen wir komplett unten anfangen. Wo dann? Oh. Was machst du dann? Dem scheiß Templates, das is doch. So, jetzt haben wir en Export-Bus. Dann kannst du so quasi Items einlegen. Und dann kannst du jetzt sagen, wo sie dann in den Crafter einetransportieren soll. Ja. Den Crafter müssen wir jetzt aber noch upgraden. Crafter Tier 2. Alter, dein Ernst jetzt? Was dann? Ich bin grad dran. Entschuldigung. Also, wenn du fertig bist. Jetzt brauchen wir zwei ME Crafting Terminal, das geht am Sack. Das is anstrengend. So, Crafter Tier 2. Und für Crafter Tier 3 fehlt wieder ein bisschen. Mein Gott, ne. Machst du grad das Tablet, oder wie? Wo dann? Was tust du? So. Was kann man jetzt mit dem machen? Jetzt, wenn man es gleich ins Inventar gelegt hätte, wär viel geschickter gewesen. Da kann ich nur von Eisen. Ah, okay. Ah, der arbeitet nicht deswegen. Der Gem. So. Was? Da brauchen wir einen Chainmail-Helm. Vielleicht so? So, Silber tun wir noch mehr aus. Das brauchen wir jetzt dabei nicht. Eh kein Schaden nicht drin. Das erste tun wir mal Eisen rein, vier Stück. Dann kommt Kupfer rein. Dann kommt Zink rein. Und Aluminium rein. Das wird Junk. Aluminium, Zink, Eisen, Silber haben wir dazu noch. Tin, Nickel, Osmium kannst nicht schmelzen, Lead und Gold. Mal kann ich die neuen Crafting-Rezepte merken. Wenn ich mich nicht vertue. So, jetzt haben wir quasi nix. Grä und dann blau. Apply. Dann kommt Kupfer rein. Ja. Dann kommt Zink rein. Aluminium. Silber. Wie funktioniert die Drecksmod, ohne Witz? Ich weiß auch nicht. Tin, Nickel. Das ist das scheiß Allthemodium-Schmarrn da. Jetzt haben wir so quasi das, ein Crafter gesagt, was er automatisch craften soll. Jetzt muss es nur noch do einerlegen. En Export passt, dass so quasi der weiß, was er aus dem ME-System rausbringen darf. In den Crafter eine. Warum haut er das wieder rauf? Input. Warum haut er das nicht unten rein? Willst du mich verarschen? Ach so, das funktioniert so nicht. Wo ist da ein Transport Pipe dazwischen, oder wie? Bauen wir's wieder so. Ja, egal. Ah, der hat sich nix gemerkt. Okay. Ja, Eisen hammer, Zink hammer, Kupfer hammer, Aluminium, Silber, Tin, Nickel, Lead. Ich check's nicht. Warum tut er das nicht durch? Aber weil du es exportieren musst. Jetzt an. Weil ich falsche Tasten gedrückt hab, jetzt komm ich mit. Socket gems. To socket a gem into an item, combine the two in a smithing table. Each gem stays with items it may fit. So. Smithing table. Diamantenhelm. Fits in helmets. Einmal die Kisten aus, dass der Importbus hinterherkommt. So, wird sechst. Der saugt jetzt da drin das Eisen schön langsam aus. Und gleichzeitig verdreifachen wir dann jetzt alle unsere Erze, die wo wir jetzt da hinten mit dem Autocrafter craften. So läuft jetzt das Ganze wieder hin. Perfekt. Bauen wir nochmal schnell einen Importbus. Ich check's nicht. Ich weiß nicht, warum's nicht geht. Mag jetzt dann auch nicht mehr. Wollt grad sagen, das kannst du dann in der nächsten Folge anschauen, weil die ist schon wieder zu Ende tatsächlich. Minecraft vergeht die Zeit immer so brutal schnell. Okay, das hab ich verstanden. Und wie krieg ich die Gems da drauf? Steht ja in dem scheiß Bichel nix drin. Ja, genau, jetzt saugt er so quasi da wieder mit dem Importbus die ganzen Nuggets, die wo in die Chest reinkommen. Ja. Mag nimmer. Saugt er wieder rein. Das ist anstrengend. Was denn? Das ist anstrengend. Das ist anstrengend. Macht der Abmod. Ah, falsche Richtung. Ja, das ist ein wenig umstellen. Das war's für die Folge. Wir sagen mal danke fürs Zuschauen. Eben. Schalt's gern wieder beim nächsten Mal ein. Schaut's gern beim Olli vorbei. Ja. Der ist unten in der Infobeschreibung. Nicht Infobeschreibung, in der Videobeschreibung ist er verlinkt. Schaut gerne auf die Socials vorbei. Lasst ein Like da. Bis zum nächsten Mal. Ja. Habe die Ehre. Habe die Ehre. Und von mir natürlich das Gleiche. Tobi unten in der Videobeschreibung verlinkt. Jetzt gern bei ihm vorbeischauen. Man sieht sich.